Verfehlst du süß den Weg ehrbarer Tugend, Wenn mein Herz entfernt von deinem ist, So passt's zu deiner Schönheit, deiner Jugend, Versuchung folgt dir, wo du immer bist. Sanft bist du, drum will man dich gewinnen, Und schön drum kämpft um dich wer dich gesehn, Kann schmachten Frauen ein Frauensohn entrinnen, In Selbstbeherrschung grob ihn widerstehn? Doch warum schwingst du dich in meinen Sessel Und setzt die Schönheit einverräterisch, Was hat der Jugendaufruhr dich entfesselt, Daß du mit ihr zweifach die Treue brichst? Durch Schönheit ihre, wenn du mir sie entwendest, Durch Schönheit deine, wenn du die Freundschaft schändest. Der Sprecher neigt mehr und mehr dazu, Das Handeln des schönen Jünglings zu rechtfertigen. Er billigt ihm grundsätzlich zu, Daß er einer schönen Frau verfallen muß, So wie sie ihm. Es sollte nur nicht ausgerechnet diese sein.